Ein Kind, das einen geliebten Menschen durch Tod verloren hat, fühlt sich unendlich einsam. Wir helfen Kindern mit ihrer Trauer umzugehen und auch wieder lachen zu können. Helfen auch Sie, dass Kinder und Jugendliche sich nicht in ihre Trauer zurückziehen und spenden sie an das Hamburger Zentrum für Kinder in Trauer. www.kinderintrauer.org